Jungs Barcelona trip Wir sind hier Mist clean durchgegangen Without paying Einfach durchlaufen Jungs Wir sind hier in Barcelona Mystery Tour Ja Ab den Sea Walls Nein Die hat nicht mal einen Pool Die scheiße Die hat nicht mal einen Pool Die scheiße Julian, was hat die nicht? Keinen Pool Das ist Grinch oder? Hallo, ich bin der Serengeti Lachs Und ich hab einen Dicken P**** Wir sind hier an einem wundertollen Spot Können Sie gerne mal begutachten Bomben wir mal jetzt hier im Rückfeld Der wird das Ding gleich auch In die Höhe jodeln Und darüber sich bewegen Und genau Der Wind kommt von hinten Deswegen Rückenwind Die Lachs müssen jetzt aufgefahren Und wir stehen hier Ja, super Aber ich bin jetzt auch schon aufgefahren Moritz Also, beschwer dich nicht Schwer dich nicht? Schau mal jetzt aus wie mein Clips den Uh, ja! Auf geht's Lauren! Oh, der Wind Dann haben wir's auch Auf geht's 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 Äh Jungeee Der Kacksticker hält nicht Vlokit Bumbon Moritz am Sticker hinplaßen Joel, hattest du gerade ein bisschen Angst? Nein! Wir sind jetzt heute ein bisschen streeten hier in Barcelona. Und ja, Leo, wie die meinte, hat hier so einen coolen Spot. Ja, viel Spaß euch. Woher denn? Boah, ne, da geht's kein Truck. Mach mal ein Flipper. Der macht das nur richtig coolen Truck. Hab den Truck. Ne, nur mal einen Truck. Gar nicht close sogar. Ne. Ne, Junge. Gar nicht mehr. Wie gehst du jetzt ab? Servus. Cheid ihr das? Oh, das ist doch so! Boys. Oh Gott! Ich habe schon eine äussheit für's. Ich lasse meine Kinder und ich bleibe auf. Ich lasse das pour's. Ich lasse sie das für's. Ich lasse die äussert. Ich lasse das für's. Ich lasse. Nein, das ist genau. Ich lasse die Blume ab. Was sagst du? Was sagst du? Man pisst dich. Alter Sau. Was sagst du? Junge, es ist clean, Mann. Laurin ist so am reinsenden, Alter. Unsere fette Bude.